Die Dürre in Kalifornien spitzt sich zu. Wegen der anhaltenden Trockenheit hat Gouverneur Gavin Newsom den Dürrenotstand auf große Teile des US-Staates ausgeweitet. Betroffen sind nun 41 von 58 Landkreisen und damit 30% der knapp 40 Millionen Einwohner. Im Norden und in Teilen der Mitte des Staates herrsche akute Wasserknappheit, teilte die Regierung mit. Im April und Anfang Mai sei es ungewöhnlich warm gewesen. Der im Vergleich zu anderen Jahren wenige Schnee in der Sierra Nevada sei ungewöhnlich rasch geschmolzen und vielfach in den Boden gesickert, anstatt in die Bäche und Flüsse zu fließen, die den Sacramento River speisen. Von dem Fluss hängen große Teile der kalifornischen Wasserversorgung im Sommer ab. Die Behörden riefen die Menschen nun zum Wassersparen auf. Derzeit ist die Angst groß, dass sich aufgrund der Trockenheit erneut schwere Brände entfachen wie im vergangenen Jahr, als die Flammen fast 17.000 Quadratkilometer Wald und Buschland vernichteten. Auch im angrenzenden Mexiko hat die Dürre dramatische Ausmaße erreicht. Mittlerweile sind 85% des Landes betroffen. Seen und Stauseen in Zentralmexiko trocknen nach Angaben von Bewohnern aus, darunter der zweitgrößte Binnensee. Die Bürgermeisterin von Mexiko-Stadt sprach von einer der schlimmsten Dürren seit 30 Jahren. Der Stausee Villa Victoria westlich der Hauptstadt enthält nur noch ein Drittel seines normalen Fassungsvermögens. Die Metropole mit 9 Millionen Einwohnern bezieht ein Viertel ihres Wassers aus Villa Victoria und zwei weiteren Stauseen, die ebenfalls Niedrigwasser führen.